Ja, herzlich willkommen zurück. Ich bin der Dani Vega und ich begrüße euch wieder zu Plague Inc. Teil 2. Wieder das Bakterium, weil ich auch beim letzten Mal nicht freigeschaltet habe. Und ich habe auch kein neues Gen bekommen oder irgendetwas. Das heisst, das Ziel wird heute sein, dass ich es schaffe, die Menschheit zu vernichten. Ich spiele wieder auf Normal, weil das hat eigentlich, ja, im Moment am Anfang ist es noch recht fordernd genug gewesen. Und heute tue ich mein Bakterium nach ihrem Erfinder oder ihrem Finder, wie sagen wir dem, Entdecker, besser, benennen. Dr. Vega Alpha vielleicht, keine Ahnung, weil das die erste Entdeckung ist davon. Ja, passt schon. Und starte heute an einem anderen Ort. Vielleicht Zentralafrika. Ägypten. Ägypten ist nicht schlecht. Fangen wir in Ägypten an. Also Dr. Vega Alpha in Egypt. Oh, Pünktchen sollte ich eigentlich mitnehmen. Und jetzt, weil es sehr heiß ist, schaue ich natürlich auf die Temperatur. Ich tue schneller, dann wir auf doppelter Geschwindigkeit, dass es nicht schnell geht. Was ist das gewesen? London, was ist das gewesen? Old Card, was? Alte Pneu sind Schlüsselzutat, also eine Zutat, wichtige Zutat für ja, Schlagzeug. Okay. Ja, Tipps kenne ich. Transmissions, Symptoms, Abilities, Hot Weather, 11 Punkte. Und 11, gut. Abilities, Hot Weather. Dann sollte sich's schneller verbreiten. 1. Ja, successfully evolved. Ich glaube, ich könnte die Tipps ausschalten. Oder zumindest schauen, ob man die ein bisschen als weniger nervig kann einstellen kann. So. Gibt 39. Ah, das ist gleich viel. Also ist noch nicht, hat sich noch nicht verbreitet. 12. Kalt. Oder Birds. Kommen Birds. Es sind sicher ein paar Birds in der Nähe, die ein bisschen rumfliegen. Aha, Egypt. Ist Business as usual. Also es ist noch nichts passiert. Es ist. Was ist das? Key Information. Heiß. Es ist trocken, wahrscheinlich. Heiß, trocken und arm. Kein Geld. Okay. Gut. Infects Hundreds. Aha. Es dürfte sich dann langsam verbreiten. Ich habe noch immer nur 7 Punkte. Also 8, 10. Australia sacks the Queen. Was? Okay. Sie haben sie einfach entlassen. Gespickt. Dann wir. Ah, da ist. Nein, das ist etwas anderes. Rash. Coughing. Wenn wir mal Symptome entwickeln, ist vielleicht gar nicht so schlecht. Übertragung, sonst keine Möglichkeiten mehr heiß. Ja. DNA 6. Sollen wir das Symptom noch mehr nehmen? Nausea noch. Rash. Ja, das ist vielleicht gar nicht schlecht. Okay. Go, go. Saudi-Arabien, Seren. Schauen wir doch mal. Los Thousands. Faster and faster. Ah, schon bei 10.000. Sehr gut, sehr gut. Cysts. Ich glaube, das wird zu severe. Sweating. Ah nein, das ist die Möglichkeit habe ich einfach noch. Nein, wir lassen's, wir lassen's, wir lassen's. Das passt schon. Das passt schon. Ah, Libyen. Nice. Habe ich Tits? Ja, Tits habe ich. Und das wäre der Sudan. Come on. Dreifache Geschwindigkeit. Population Density. Also die Bevölkerungsdichte in städtischen Umgebungen oder, ja, Environments ist weniger geworden, wodurch die Übertragungsrate eigentlich auch geringer wird. Okay. Gut, aber das hat direkt nicht einen Einfluss, also das kann ich eh nicht beeinflussen. Direkt. Glaube ich zumindest. So, also die Übertragungsrate muss definitiv noch verstärkt werden. Und zwar über Luft und wahrscheinlich auch über Wasser. Gerade bei trockenen Ländern ist es doch eigentlich gut. Südafrika. Oh! Bird Migration. Das ist auch schön. Schauen wir doch, ob wir da Bird Migration noch ein bisschen erhöhen können. Nein, wir brauchen 20 Punkte dazu. Tuberkulose ist besser. Das sind zwei Schiffe. Einer ist in die USA gefahren und einer auf... Ah, Südafrika sind wir schon gewesen. Schade. Spanien oder... Nein, Portugal. Also zählt das eins, okay. Spanien und Portugal. Ja, ich weiß, dass man muss die Bubbles anklicken. Oh, Medizin, stimmt, wir sind in den USA. Drug Resistance. Genetic Hardening brauchen wir noch nicht. Kalt brauchen wir auch. Kalt, kalt, kalt. Generell, 9 Punkte in dem Fall noch. Also Ägypten, shit, Ägypten ist einfach schon voll. Also infektiöser als HIV. Was haben wir da? Algerien? Nein, nicht Algerien. Libyen. Italien. Kann ich Italien anklicken? Ja, kann ich. Ja, sonst verbreitet sich schon nicht so stark. Ich muss unbedingt. Olympics will begin soon. Ja, das wäre natürlich super, wenn die Olympiade würde anfangen. Oh, Japan ist dabei. Olympia! London ist auch dabei. Sehr schön. Also, dann wir die Übertragung noch mit. Husten habe ich schon. Sneezing. Sweating. Okay, gut. Sehr schön. Go, go, go. Infect, yes. Insomnia, Insomnia, Schlaflosigkeit. Oh. Schlaflosigkeit. Hat das für Konsequenzen? Da, Insomnia. Less productive. Pff, ja, von mir aus, ja. Passt schon. Oh. Zimbabwe. Ist es Zimbabwe gewesen? Oh, jetzt kommt's aber, jetzt regelt es Punkte. Sehr gut. Sehr gut, sehr gut. Jetzt schau ich mal, was wir kalt und heiß. Ah, shit. Kalt haben 8, 16. Ja, das sollte jetzt eigentlich schnell gehen. Gut, 24. Was war es? Wie viel? Kalt ist bei 20, oder? Ja, 16 sogar. Perfekt. Ich habe noch 8 übrig. Kann ich da noch Nausea noch drin? Das ist auch nicht schlecht. Ah, Island ist auch dabei. Madagaskar, Zentralasien. Oh, Dr. Vega Alpha Fairness Day. Schön. Ah gut, Mittelamerika ist auch dabei. Mexiko. Also Cure ist bei den Teilmitteln ist unterwegs auf 1%. Hoffen wir mal, dass gut. Was sind wir da? Bolivien, okay. Common Cold. Schlimmer als die gemeine Grippe. Ich glaube, wie infektiös bin ich häufig unterwegs. Ist auch nicht so gut. Schauen wir mal schnell, wie viele sind noch nicht. Grönland, Karibik, Peru, Kolumbien, was Polen? Ah, Polen ist vorher. Okay, Polen ist vorher gewesen. Also ich muss die Infektionsrate unbedingt noch stärker machen. Übertragung, ja logisch. Also Livestock, Rodents, Mückli, Blut, ah, Wasser wäre vielleicht noch gut gewesen. Zu spät. Indonesien ist Okay. Was Indonesien? Indonesien ist da, oder? Ja. Okay, 7%. Das heisst, das Mal muss ich echt aufpassen. Fuck. Ich bin schon wieder bei 9%. Hey, das geht viel zu schnell. Also, Genetic Hardening. Resistance, das ist Antibiotics. Wie viel brauche ich da? 31 brauche ich hier 23. Genetic Hardening. Machen wir den auch noch grad. Gut. Dann wir Skin Lesions. Oh, da wird die Infektionsrate noch krass erhöht. Sehr gut. Und dann schaue ich, dass das Wasser unbedingt, dass so ein Wasser noch dazu kommt. Abszess. Was sind das schon wieder? Russland gefällt mir irgendwie nicht so. Ist zwar auch infiziert, muss aber noch stärker. Wasser. Und was sind Abszess gewesen? Da. Okay, also wenn sie aufgestochen werden, dann sich die Erreger verbreiten. Sehr grusig, aber gut. Gut für mich. Cheap Clean Power. Nein, das interessiert mich nicht so. 43 Punkte. Müssen wir doch etwas machen noch. Sollen wir da noch den Widerstand? Ich mache da die Resistenz noch ein stärker. Den Reshuffle behalte ich mir noch frei. Project. Ah, Vomiting, ja, nehmen wir doch noch dazu. Pulmonary Edema. Soll ich anfangen zu töten oder nicht? Nein, Pneumonia nehmen wir noch dazu. Okay. Fight the cure. Evolve aggressive symptoms. Nein. Ich mache lieber die schleichenden. Oh, sehr schön. Ich mache lieber die schleichenden. Oh, Russland, jetzt geht's ab. Jetzt geht's ab. Also ich schmeiß den Reshuffle rein, wenn ich könnte. Shit, 25 Punkte. Ich brauche 2 Punkte. Gut, da sind's. Death. Oh, Death. Death? Wieso das? Habe ich... Ah, can be fatal. Fibrosis. Hätte ich da grad... Ja gut, es ist sehr spät. Okay, den Reshuffle nehmen wir jetzt rein. Symptom, nix, kann man nicht. Okay, Grönland ist infiziert. Haben wir noch ein... Shit, haben wir noch ein Land, das nicht infiziert ist? Alle infiziert, sehr gut. Jetzt müssen wir es noch verstärken. Und... Oh shit, es geht hure schnell, Mann. Wo ist Earthquake in Libyen? Ich brauche unbedingt etwas Schlimmeres. Das ist nicht schlimm, das ist auch nicht schlimm. Tumor. Das geht mir jetzt langsam. Nehmen wir den Immunsuppression, also ähnlich wie HIV, tut das Immunabwehr, also das Abwehrsystem. Ja, abschwächen. Okay, Global Research is focused on Tumor. Gut, sollen wir auch dazu nehmen. Nehmen wir doch. Jetzt muss es schnell gehen. Killing very fast. Die Welt ist infiziert, es geht nicht mehr lang. Also schlimmer als Pest. Black Death. Schwarze Tod. Spread fast, can be fatal. Systemische Infektion. Okay, Ganzkörperinfektion, wenn ich das in der so schnell richtig verstanden habe. Und das nächste wird sein Genetic Reshuffle Part 2. Schlimmer als die spanische Grippe. Shit, es geht wieder hure schnell mit dem Heilmittel. Sind alle Menschen infiziert? Noch nicht ganz, hä? Healthy, ah doch, alle infiziert. Sehr schön. Wie viel brauche ich für den zweiten Reshuffle? 30. 30 Punkte. Puh, das könnte tricky werden. Das könnte sehr tricky werden. Fieber, auch gut. UK is beginning to break down. Okay, es gibt riesige Krawall in Ukraine, habe ich mal sagen. In der Vereinigten Königreich, in Großbritannien. Komm, 30 Punkte, 30 Punkte, 27. Ah, shit, ich bin weit oben schon. 29. 30. So, hoffentlich stimmt's. Ich habe nicht das Gefühl, dass sich die einen. Ah nein, es verändert sich nicht. So, gibt es noch Reshuffle 3, 35 Punkte. Wahrscheinlich muss ich den fast auch noch reinnehmen, aber ich glaube, ich fast ein zu wenig. Ah, das kann knapp werden. Sehr, sehr, sehr knapp. 80. No. There are no healthy people left. Wieso sind es vorher noch gewesen? Nein. Shit. Hey, aber wieso sind die so stark? Muss ich da mehr Resistenz geben? Ja, das wäre eine Idee gewesen, ja. Nein, komm jetzt. Race against time, aber ich glaube, zu wenig Zeit. 11. 11 Punkte. Kann ich nur irgendetwas Böses machen? Organ Failure wäre natürlich super. Nee. Transmission, nee. Gut, so wie es aussieht, habe ich wieder verloren. Philippinen in der Anarchie. 98%, 98%. Gilda People, 100% Cure. Shit. Jetzt habe ich 35 Punkte. Genau jetzt. Das gibt's gar nicht. Okay, nochmal zurück. Aber es hat nicht allzu viel gebracht. Es geht nochmal so abgewendet. Ja, vielleicht könnte ich sogar länger haben. Komm jetzt. 95, 96, 96. Punkte, gib mir ein paar Punkte, Punkte. Ich brauche mehr Punkte. Bitte, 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 bitte. 97%, fuck. Komm, komm, komm. Wo ist er? Da ist er. Wo ist er, wo ist er, wo ist er? Da ist er. Komm, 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 komm. Pünktli, Pünktli, Pünktli. Es sind nicht mehr so viele Menschen übrig. 300, 400 Millionen, ja, mal doch noch. Karibik. Bang, 98%, komm, komm, komm. Punkte kann ich Züge devolven. Übertragungsrate. Yes. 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 Ich weiß zwar nicht, ob das schlau ist. Yes. 29 Punkte. 36 brauche ich. Was könnte ich da an den noch ein bisschen runter tun? 33. Fuck, Symptome. Kann ich noch ein paar Symptome wegmachen? 2 Punkte, 2 Punkte. No. Das ist ein bisschen zu viel. Yes. Yes. 37. Okay, Drug Resistance. Schauen, ob das etwas nützt. A Race with Time. 99 Punkte. Come on, come on. Hat's healthy people noch? Nein. Ich habe immer das Gefühl, er hat noch ein kleines blaues Bällchen, aber irgendwie ist das nicht der Fall. Come on. Stirbt jetzt nicht mehr? Ah, ich bin auf Pause. Okay. Es geht schon, es sind weniger als 100 Millionen Menschen auf der Welt. 99%. Irgendwie habe ich das Gefühl, dass das Heilmittel gestoppt, stagniert ist. Hat es überhaupt noch Leute in Indonesien? Ah, es hat noch Leute in Indonesien, das ist das Problem. Sobald die weg sind, sollte ich eigentlich safe sein. 12'000. Also es sieht fast so aus, als nur noch die Leute in Indonesien sind. Oh! Warte, wie geht das? Aha, 5 Millionen. 5 Millionen Leute. Wo sind die Leute noch? Ah, Westafrika. Indonesien ist. Also ich schaue jetzt natürlich so auf Indonesien, weil die die Führung übernommen haben in Heilmittel, aber jetzt nicht mehr. Yes! So, was sind die übrigen Länder? Wo leben noch Leute? Mexiko, Kolumbien, Bolivien, Peru und Südafrika. Also Südamerika, Mittelamerika und Südafrika. Da sind noch ein paar. Mexiko sind recht viele. Ne? Ich glaube, ich habe es geschafft. Ich glaube, ich habe es geschafft. Es war aber ein hure close call gewesen, hey. Wow. Peru's government has fallen. Ja, hoffentlich. Es gibt gar nicht mehr wirklich viele Leute, die in Peru wohnen. Das ist Peru, das ist doch viel schmaler, habe ich gemeint. Yes! End of history. Also das ist Argentinien. Ich meine, das ist viel schmaler gewesen. Können wir noch etwas draufsetzen? Einfach so wegen lustig. Das wäre noch etwas. Symptoms. Ja, den haben wir schon mal gehabt. Hämophilia. Aha. Ja, whatever. Abilities. Pff. In dem Fall nicht. Ja, macht man den noch. Passiert noch nicht viel damit. Mit mehr, aber whatever. Ich habe noch Mexiko, Kolumbien und Peru. Kolumbien. Mexiko 160, Kolumbien. Peru. Peru ist weg. Und weg. Und Profuse Bleeding. Oh, Scheiße. Instantly. Instant Bleeding. Oder so ähnlich. Übel, übel. Also, das heißt, wir sind jetzt. Ja, Mexiko ist noch das letzte Land, das noch überlebende Menschen hat. Und geschafft. Woo! Yes! Darwinist Gene Type and Virus. Nice! Also, das war's gewesen. Ich bin der Nani Mega und ich danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!